mal so, wäre mein Leben eine Einbahnstraße, keine Frage. Ich wär die meisten Tage am Geister fahren. Ich wär am Geister fahren, als wär ich ein Leichenwagen. Unaufhaltsam wie Eisenbahnen in Richtung Seitengraben. Ich geh in mich, doch bin außer mir. Paradox, in meinem Kopf bleib ich für immer jung. Karel Gott. Und verhalt mich wieder mal unbedacht. Um klarzukommen, brauch ich einen Riesenrad. Rummelplatz. Und ich bleib verzweifelt, taub, blind und stumm. Doch ich bin ein Survivor, auch bei Wind und Sturm. Runter von meinem Rasen! Du sollst den Channel abonnieren. Oder hast du auf dem Baum geschlafen? Viele haben auch schon, oder ich habe das immer mal wieder so mitbekommen, dass Leute sich das gewünscht haben, dass ich auf Prinz Pi reagiere. Und das mache ich heute. Und zwar auf den neuen Track von ihm, featuring Nessie. Und Nessie ist doch die, mit Savage und deiner Mutter hat es immer gewusst, gemacht hat. Oder wir werden sehen, wie motivierte Bauer, Prinz Pi ist vom Klangbild, so von der Klangfarbe, von seiner Stimme und so, nicht meins. Prinz Pi war früher aber auch schon bei wem, wie heißen die, Kinder des Zorns, war doch Prinz Porno, Kid Cobra und noch egal, ich weiß es nicht mehr ganz genau. Auf jeden Fall, früher habe ich Prinz Porno schon ziemlich cool gefunden, aber nie richtig geil. Ist auf jeden Fall ein sehr guter Lyriker, ein sehr guter Künstler, der oft sehr gute Messages in seinen Tracks rausballert. Let's go. Oh, nice, es wird deep, Alter, finde ich geil. Piano, schmelze ich dahin, ohne Spaß. Da schmelze ich dahin wie Wachskerzen. Und breche auseinander wie Glasscherben, ey, der Big Boss. Komisch sieht der Prinz Porno auf einmal aus, gell? Hat sich ganz schön verändert. Die anderen wollen dahin, wo es warm ist. Die wollen Party, Koks und Bier. Oh, nicer Flow! Die anderen wollen dahin, wo es warm ist. Sie wollen Party, Koks und Bier. Da, wow, feier ich, finde ich direkt geil. Direkt gut. Die anderen wollen dahin, wo's warm ist. Die wollen Party, Koks und Bier. Die wollen eine nur zum Mitschlafen. Ich will immer nur zu dir. Die anderen wollen immer wegfahren. Warum wohnen sie eigentlich hier? Die wollen random mit dem Sex haben. Ich will immer nur zu dir. Ja, dieses immer nur zu dir ist der Titel des Tracks und ich finde trotzdem, dass er so von der Aussage her irgendwie ein bisschen komisch ist, so, weil für mich da auch eine Silbe fehlt. Immer nur weg zu dir, denn ich will immer nur weg zu dir, ich will immer nur, da müsste zwischen nur und zu müsste meiner Meinung nach noch eine Silbe sein. Ich will immer nur dab zu dir, dem Sexer, ich will immer nur zu dir, ich will immer nur zu dir. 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 Oh, jetzt ein Wodka, hätte ich auch Bock ohne Ende drauf. Ich hab geträumt von dir mein Leben lang. Weil du nicht kamst, bin ich dann den halben Weg gerannt. Machte viele Fehler in meinem Werdegang. Aber dann kam ich endlich bei dir an. Ich hab geträumt von dir mein halbes Leben lang. Weil du nicht gekommen bist, bin ich dann den Weg gegangen. Dann, weil du nicht kamst, bin ich dann den ganzen Weg gegangen. Machte viele Fehler auf meinem Werdegang. Aber dann kam ich endlich bei dir an. Okay, Haufen Reimschema. Hier vier Reime auf einmal. Weg gegangen, Werdegang, Leben lang. Und warum er dann an der vierten Stelle bei dir ansagt und quasi die drei Reime von davor zunichte macht und den kompletten Haufen Reim zunichte macht, so mehr oder weniger. Verstehe ich nicht ganz, aber ich sage auch immer wieder, dass wenn das seine Aussage war, die er genauso treffen wollte, ne, und das genauso für ihn richtig war, dann ist es auf jeden Fall top. Gerade bei deepen Tracks kann man immer mal wieder eher auf gute Reime verzichten, weil man einfach die Message rüberbringen will, so. Und deswegen stört mich das jetzt nicht groß, aber ich kann auch nicht so tun, als würde es mir nicht auffallen. Machte viele Fehler in meinem Werdegang, aber dann kam ich endlich bei dir an. Endlich ist deine in meiner Hand. Du
kannst mich verstehen, wie es keiner kann, denn du... Boah, das fühle ich gerade so, Digga, ohne Spaß. Meine Schwester hatte letztens Geburtstag und bei der Stelle, du kannst mich verstehen, wie es keiner kann, muss ich jetzt wirklich an meine Schwester denken, weil ich habe hier so eine Geburtstagskarte geschrieben, ne, mit ganz vielen sehr schönen Dingen so. Und da habe ich ihr unter anderem auch das reingeschrieben, so nach dem Motto, dass sie mich versteht wie kein anderer Mensch. So, das geht ihr auch so, dass ich sie verstehe wie kein anderer Mensch. Und das ist eigentlich so, weil wir beide schon komplizierte Menschen sind, ist es einfach unglaublich schön, muss ich sagen. So. Und deswegen fühle ich die Zeile hier gerade. Ich ist deine in meiner Hand. Du kannst mich verstehen, wie es keiner kann. Denn du bist genau durch denselben Scheiß gegangen. Alle Momente bis hier fühlten sich einsam an. Oft war ich am Boden und übel gefickt. Dann hab ich mich gefragt, ob's dich überhaupt gibt. Ich fuhr einmal um die Welt, Mann, und wieder zurück. Jetzt sitzt du mir gegenüber, hier an diesem Tisch. Er macht das genau wieder. Jetzt kommt die Nessie-Hook. Er macht's genau wieder. Ich war übelst gefickt. Da-da-ba-da-ba-da-ba-da, ob es dich überhaupt gibt. Da-da-ba-da-ba-da-ba-da, gegenüber am Tisch. Er macht übel gefickt, überhaupt gibt, über am Tisch. Sind die Reime von diesem Haufen Reim. Und dann an der vierten Stelle wieder bei dem wichtigsten Teil eigentlich dieses Reimschemata, nimmt er dann wieder einen Reim, der sich nicht auf überhaupt gibt reimt, sondern nur auf gibt reimt. Und das weiß ich nicht, ist wie gesagt nicht schlimm, aber ich kann halt auch einfach nicht so tun, als würde es mich nicht, als würde es mir nicht auffallen und würde es mich irgendwo, oder als würde es mich so überhaupt nicht stören. Und übel gefickt, dann habe ich mich gefragt, ob es dich überhaupt gibt. Ich fuhr einmal um die Welt, Mann, und wieder zurück. Jetzt sitzt du mir gegenüber, hier an diesem Tisch. Die anderen wollen dahin, wo's warm ist. Die wollen Party, Koks und Bier. Die wollen eine Nutzung mit Schlaf. Ich will immer nur zu dir. Die anderen, die wollen immer wegfahren. Warum wohnen sie eigentlich hier? Die wollen random mit wem Sex haben. Ich will immer nur zu dir. Ich will immer nur zu dir. Ah, nice. Kommt jetzt der zweite Part von Nessie. Dann ist es genauso aufgebaut wie der Song von Juju und wie heißt der Sänger? Wie kann man jemand so krass vermissen? Der Sänger halt von Juju. Vermissen von dem Song, ne? Da macht ja auch erst Juju den ersten Part und dann die Hook. Und dann antwortet der, dem sie den ersten Part gewidmet hat, im zweiten Part und macht auch die Hook. So, die sprechen quasi miteinander. Und so könnte es ja auch aufgebaut sein. Das wäre nice. Die Hook, by the way, gefällt mir richtig, richtig gut. Henning, Mai, hey, ja, Mann. Leider nicht. Ich will immer nur zu dir. Hab dich schon zweimal mit Glück versucht. Ich habe schon geglaubt, ich wäre irgendwie verflucht. Dachte, es liegt an mir, dass es sich immer reibt. Mit dir hat alles Gewicht und ist dennoch ganz leicht. Nice Line, Digga, guck, und genau da, mit dir hat alles Gewicht und ist dennoch ganz leicht. Da ist der Reim zum Beispiel auch nicht geil. Mit dir schon geglaubt, ich wäre irgendwie verflucht. Dachte, es liegt an mir, dass es sich immer reibt. Mit dir hat alles Gewicht und ist dennoch ganz leicht. Dachte, es liegt an mir, dass es nicht immer reicht. Mit dir hat alles Gewicht und ist dennoch ganz leicht. Er reibt nicht immer leicht auf... nicht immer reicht auf dennoch ganz leicht. Da ist der Reim auch nicht geil. Da ist dir der Reim reicht auf leicht. Das ist ein einsilbiger Reim. Aber trotzdem stört mich das an der Stelle null. Aber bei den vorherigen zwei Stellen hat es mich so ein bisschen gestört. Hier stört es mich null, weil die Zeile einfach so perfekt ist, wie sie gerade ist, so, ne? Dachte, es liegt an mir, dass es sich immer reibt. Mit dir hat alles Gewicht und ist dennoch ganz leicht. Mit dir hat alles Gewicht und ist dennoch ganz leicht, ist echt mega nice. Gekämpft, bis es so war wie jetzt. Ich weiß nun alles vorher, das war nicht echt. Alle haben mir gesagt, ich will viel zu viel. Doch jetzt stehen wir zusammen hier am Ziel. Das war alles wahr, was wir geträumt haben. Ich höre nie wieder auf das, was die Leute sagen. Du kriegst von mir die Zeit, die von meinem Leben bleibt. Und danach noch die Ewigkeit. Die anderen wollen dahin, wo's warm ist. Die wollen nur Party, Koks und Bier. Die wollen eine Nutzung mit Schlafen. Ich will immer nur zu dir. Die anderen, die wollen immer wegfahren. Oh, nett Friedhof, Digga. Oh nein, ich bin für so einen Scheiß zu emotional, Alter. Mir fällt da manchmal... Die hör doch mal bitte auf, Alter. Mit dem Sex haben. Ich will immer nur zu dir. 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 Ich will immer nur zu dir.
Ey, der schauspielert das gerade so gut, dass es mir wirklich nahe geht, Alter, ohne Spaß. Der schauspielert das so krass gerade, das geht mir fucking nahe, Alter. Ja, so, ich fand die Hook geil, die Parts waren auch gut. Trotzdem nicht meins. Mich hat das jetzt echt gecatcht, das Ende, sage ich dir ehrlich so. Ich finde der Typ, es gibt ja sowieso Menschen, bei denen hast du so irgendwie so, kommst du leichter mit denen auf so einen Chemietrichter, ne? Es gibt Menschen, die siehst du und hast irgendwie, ich will nicht sagen, eine Verbundenheit ist viel zu heftig ausgedrückt. Aber es gibt Leute, für die spürst du irgendeine Sympathie oder hast du das Gefühl, da mit denen könntest du rein theoretisch eine Chemie aufbauen. Und bei dem Schauspieler jetzt, der hat mich irgendwie gerade wirklich gekickt, sage ich ehrlich jetzt so, ne? Der tat mir wirklich leid, hat er gerade so. Das ist total krass. Ich hab gelernt, der allergrößte Schmerz geht auch hinüber. Ui. Komm, reiß mir ein Bein aus, doch ich laufe weiter. Ich seh, du läufst gern rum mit ner Schlaghose. Da werd ich intolerant, auch ohne Laktose. Ich lauf und ich kämpf trotzdem Scheren in der Optik und zieh mir nen Kondom über den Schädel wegen Kopfhick. Wenn mir noch ein Rapper erzählen will, dass er hart wäre, fahr ich mit nem Dampfer über seine Privatsphäre. Weil wir die Champions sind und wir holen uns den Pokal. Nur diesmal nicht in Brasilien, sondern in Russland. Sie trägt die Nikes, ja, ja. Sie weiß ganz genau, dass sie heiß ist. Sie trägt die Nikes, ja, ja.